Sing meinen Song, das Tauschkonzert mit Nico Santos, Montes, Stefanie von Silbermuth, Clueso, Ali Neumann, Lea und Johannes Oerding. Man lernt hier Dinge, die man nirgendwo anders standen kann. Weil wir von Anfang an so ein krassem Match hatten. Auf uns! In der geilsten Runde überhaupt. Vielen, vielen, vielen Dice. Große Songs neu geboren. Sing meinen Song ab 25. April bei Vox.